Ich liege hier so und entspanne und dann kommt plötzlich ein großer Hund her und will mir erst das Gesicht ablecken und dann die Füße. Wieder, hey, wieder. Hola! Oh. Der war gut. Und ich glaube, er wollte mir meine Bananenschale klauen. Aber ich glaube nicht, dass Bananenschale gut für einen Hund ist, also hat er sie nicht bekommen. So, ich kämpfe mich jetzt mal weiter. Ich hoffe, dass ich es schaffe.